don't need to hide. Just close your eyes and sing with me our sweet symphony. Come and turn the lights out. I want to believe it. I can feel it. Come and turn the lights out. I want you to sing it. It is impressive that you managed to survive this long. So, da grüß di zurück zu Generation Zero. Mir san ja da in Bunker Saltheim. Na, Weslan, sorry, Weslan. Wir werden uns jetzt nun hier durchschlagen, hier runter, dann eine andere Burg, dann werden wir uns dieses Teil hier vornehmen. Wenn wir das haben, werden wir uns da herporten, laufen dieses Stück da rauf, machen die Nebenmissionen mit, die zwei, werden vorerst, ja, machen wir heut einmal nur bis dato und sichern uns hier diesen Unterschlupf. Was wir dann machen, weiß ich noch nicht. Ich vermute mal, wir werden uns dann später diesen drei Herrschaften widmen. Da werden wir einiges zu tun haben. Gut. Ja, gehen wir's an. Ach, Medi. Du kleiner, geiler Zampano, du. San gleich zwei. Sehr gut. Haben wir das erledigt? In der letzten Episode haben wir ja diesen einen Rivalen Ja, es hört einfach nicht auf. Okay, jetzt schauen wir mal, wo sich dieser Rivale herumtreibt. Ah, der ist da drüben gespawnt. Der Teufel von Norra Saltholmen. Okay, gut. Den können wir dabei noch außen vor lassen. Da in den LKW war eh nix drinnen. Gut. Ah, genau, da ist ja dieser Militärstützpunkt. Genau, dieser große, was da von der einen Seite zu sehen ist. Was ist denn da unten? Ist das wichtig? Also na, da ist Stora Hackbo. Hackbo, keine Ahnung. Kack in die Buchs, keine Ahnung. Wurscht. Wir laufen da weiter. Kurzer Augenblick. Aber wenn ich mich recht entsinne, laufen mir da auch wieder genug Hunter umetum, gell? Okay. Bullshit, ich brauch halt endlich einmal 762er Muni. Hä? Das hat jetzt so verdächtig. Ich mein, na sicher ist es. Ja, FNIX. Okay, dann weiß ich, was da jetzt auf uns zukommt. Was ist da am Dach? Nix. Gut, mehr als was ich geglaubt hab. Oh. Inkvartering av evakuerade i basens underjordiska hangarer enligt order. Det där faxet, jag fattar inte. Varför tog armén alla civila till Saltholmen? Det går ju emot standardrutinerna. Men det låter i alla fall som att de verkligen fördes dit då. Under hela den här tiden har vi desperat försökt förstå varför alla försvann. Om de ens är vid liv. Jag tror att vi kanske faktiskt kan hitta din farmor och farfar och dina kompisar och alla de andra där. Oavsett vad som har hänt så börjar vi komma riktigt nära nu. Ja, alles recht gut und schön. Aber leider lebt keiner mehr. Hahaha. Also, ehrlich gesagt, ich find die Schweden sehr sympathisch. Ein guter alter Filterkaffee. Ach, wie geil. So. Da is nix herin. Bam, bam, bam. Nehmen wir dabei mal alles mit. Eine Adrenalinspritze. Das nehmen wir mit zum... Wart einmal. Ich werd das jetzt aber ein bissel anders gestalten. Weil irgendwie kriegen wir kaa 762er Muni. Das keibelt mich grad ein bissel an. Oh, FNIX. Jetzt wird's lustig. Is da irgendwas? Nein. Nö, da is nix. Jo, FNIX. Ach, wie schön. Endlich. Ich will endlich mit meinem N60 spielen. Wieder eine Adrenalinspritze. Wir werden sie später brauchen. Eine Autobatterie. Sehr gut. Was is da? Ja, nehmen wir noch mit. Okay. Ah, da kommt was schon. Ja, Wauzi, komm her da. Du kleiner, geiler Hengstenberg. Ich riskier's gleich gar net, von da wegschießen, weil ich triff eh net. Bam, badam, bam, bam, badam, bam, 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 badam, bam, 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 bam. In was für Richtung spazierst du? Da haben wir einen Hund und da haben wir einen Hund. Kugelrund und gesund bleibt der Hund. Wo is da neben? Ah! Da herunten is ja a Nebenmission, gell? Die müssen wir auch noch machen. Die Burschen haben a Aufmerksamkeitsspange von einer Fleischflieg. Kruzifix! Schau da her mal. Normal müsst ja da jetzt a Hunter auftauchen. Aber ich bin mir nimmer sicher. Niederschrift einer militärischen Übertragung. Marinestützpunkt Saltholmen, 10.11.1989, 13:57 Uhr. Versorgungskonvoi 271 wird vermisst seit 12:27 Uhr. Die letzten bekannten Koordinaten sind auf der Straße nach Mesquer in der Nähe von Grand Top. Ursache der Funkstille unbekannt. Wiederholte Versuche, den Kontakt wiederherzustellen, waren erfolglos. Road Rage, unerträgliche Leichtigkeit, finde die Verteidigungsstellung, bla bla bla. Man kann nur hoffen. Wo is der? Also es is a Nebenmission. Wir san ja grad da unterwegs. Hilferuf. Saltholmen, Saltholmen. Das san im Prinzip die zwa. Okay. Fallwiderstand. Was hammer da? Is das a besserstufige? Na, is a Stufe 2. Also hammer im Prinzip nix gewunnen. Ist in Ordnung, hab ich gecheckt. So, jetzt schauen wir da nochmal eina. Das dauert noch a bissel, bis wir da wieder was kriegen. Finde die Verteidigungsstellung am Standort Saltholmen. Bla, bla. Versuche den Scaven. Ah, das hammer schon gelesen. Okay. Saltholmen, Hilferuf, eine andere Burg. Ist im Prinzip der gleiche Scheiß. Gut, zählt er als Hauptmission. Da werden wir uns einfach dorthin auf den Weg machen. Da müssen wir weiter. 762. Es wird schon langsam für unser N60. Okay, da dürfen wir nicht zu. Was ist da? Die haben wir grad durchsucht. Ja, endlich. Da gibt's nix. Raus hier. Ich will das alles nicht mehr sehen. So. 33. Schön. Är du på väg mot Saltholmsbasen? Bra. Kom ihåg att målet är att undersöka den massiva signalstörningen och få igång radiokommunikationen igen. Habt das jetzt bald. Oh. We have a problem. Und das ist problematisch. Ja, Spiel, danke. So. Hat wieder a bissel länger gedauert. Fünf. Mein viel geliebtes, also da hab ich noch zwei, muss ich so machen. Mein viel geliebtes N60. Dann noch ein zusätzliches großes Magazin. Und Stufe 5 und perfekt. Wo ist der? Was tust denn, Spü? Scheißhaus. Also ich muss sagen, so schlecht war die KI aa noch nie. Normalerweise sind se vorher immer gleich mit drauf losgestürmt und haben geschaut, was los ist. Na ja, vielleicht wird's ja noch. Sind die derisch? Sind die bissel taub? Nö. Das sind sie nicht, das sind sie nicht. Oh du meine Güte. Wir locken's alle zusammen. Som patrullerar runt basen? Ja, jag förstår. De är nog placerade där för att vakta. Spiel, warum ruckelst du jetzt? Ach, Mädel, du lernst das aa nie, ha? In geschlossenen Räumen wird nicht geschossen. Das größere Problem erwartet uns aber noch, das ist der Hunter. Wo ist denn der? Wenn ich ihn sehen tät, war's mir lieber. Ich glaub, er ist am Weg zu uns, aber dann schreiben wir ihm mal Willkommensgrüße. Snyggt jobbat. Först och främst måste vi hitta någon sorts kraftfull sändtagare och kolla att den funkar. Vi måste vara helt Getreu dem Motto: Fahre System herunter. Okay, aber irgendwas ist da noch in der Umgebung. Da werren mer uns jetzt mal leise durchschleichen probieren. Wann ich mal sag, leise durchschleichen, dann kommt immer Katastrophe. Kannst du gleich merken. So. Was hammer da? Dich hammer schon. Verstanden hab ich jetzt zwar nix, aber ich schätze mal, es sind Informationen gewesen, die wir eh schon wissen. Toll. Was hammer da drinnen? Okay. Sehr gut. Dann schnappen mer uns gleich em des da. Gibt's da irgendwas? Nö. All right. Det låter som, ja, elektromagnetisk störning från signalsändaren. Skulle tro att det är något som placerats på själva radiomasten som orsakar det. Du bist ein schlaues Mädchen. Ah, da. Was hammer da? Da hammer nix, da hammer aa nix und da hammer aa nix. Vielleicht finden mer da noch irgendwas, was uns hilflich sein könnte. Nö. Wow. Erweitertes Gbist-Magazin. Schauen wir mal, ob das das Gleiche ist. Ja, war das Gleiche. Egal. Hammer da irgendwas? Ne, brauchen mer net. Die können wir gebrauchen. Das ist net einmal schlecht. Die brauchen mer aa net unbedingt. Da gibt's eigentlich, glaub ich, aa nix zum Mitnehmen. Was ist da? Der ist leer. Da hammer aa nix. Ist auch in Ordnung. So. Så det var det fienden hade satt dit för att hindra oss från att samordna vårt försvar. Pröva radion nu. Förhoppningsvis så funkar tornet igen. Machen mer doch glatt, Alter. Ich hab das, glaub ich, eh schon mal erwähnt. Schwedisch ist eine wunderschöne Sprache. Saltholmens bunker. Enligt faxet du hittade var det alltså hit som skärgårdsborna fördes i säkerhet dag ett. Da nochmal zurücklaufen. Всем гражданам Швеции в регионе Эстергётанд. Это советский крейсер «Грозный», говорит лейтенант Кузнецов. Если вы слышите это, пожалуйста, ответьте. Наша частота... Fan, motorn är borta igen ju. Jag förstod inte allt han sa, men han pratade ryska. Sovjeterna försöker få kontakt med oss. Det verkar vara en annan signalsändare som orsakar störningar nu. Pontus, hur tar vi reda på var nästa radiomast finns? Det borde finnas en karta i Saltholmsbasen. Vi måste hitta den och få bort de där fästingarna. Då har vi en chans att meddela omvärlden att vi lever. Ja, jetzt kommen die Sowjets ins Spiel, aber anders, wie du vielleicht glaubst. Over and out. Ja, machen wir zuerst den Scheiß. Das ist da hinten. Bra. Så närmsta radiomast finns på västra sidan av Norra Saltholmen. Då borde det ligga nära Grantorp, tror jag. Vi måste få tag i de där sovjeterna igen. Jag vet inte om jag håller med. Tänk om det är Sovjet som ligger bakom allt. Vem skulle det annars vara? De kanske bara försöker spåra upp de sista överlevande. Men det vet vi ju inte, Pontus. Tänk om de bara försöker hjälpa oss. Hur som helst, jag tror inte vi har något val just nu. Karte mit dem Standort des zweiten Funkmastes. Der roten Markierung auf der Karte zufolge befindet sich der nächste Funkmast im westlichen Teil von Norra Saltholmen, westlich eines Gehöfts namens Grantorp. Es ist gut möglich, dass in den ersten Stunden der Maschineninvasion ein Trupp dorthin entsandt wurde, um die Unterbrechung der Funkkommunikation zu beheben. Der Pontus hat jetzt eigentlich an ganz an wichtigen Satz gesagt. Von wegen, die Sowjets könnten ja mitverantwortlich sein für den Angriff. Da lockt dich das Spiel auf eine komplett falsche Fährte. Gut, ich würd jetzt einmal nimmer viel drüber sagen. Wir schauen, dass wir jetzt auch in der Story weiterkommen. Ich sag nur so viel. Die tatsächlichen Ereignisse, die noch kommen werden, sind schlimmer als wie die erste Vermutung. Aber später mehr dazu. So. Aber so a schlechte Performance, beziehungsweise so zickig, wie sich das Spiel momentan anfühlt, war's vor die ganzen Updates noch net. Ja, okay, ich glaub, dass die Engine auch da a bissel zu überladen is. Bunker Saltholmen. Was zeigt das Spiel? Was, das Spiel is nämlich lustig. Es zeigt mir jetzt grad zwei Story-Missionen. Over and Out is dorten. Und da is eine andere Burg. Da, ich will das machen. Betritt den Bunker von Saltholmen. Das will ich machen. Schon wieder Hunter. Ich muss sagen, ich bin etwaig a bissel schockiert, wie die Entwickler die Karte zusätzlich noch zugemüllt haben eigentlich. So. Jetzt muss ich mich a bissel konzentrieren.